nächste. Field Battle with Chata. Griffys Ziel is halt, also, ne, Fame, also Ruhm und Glorie, ne, zu erreichen. In ganz Midland, indem er halt die Chatas defeatet. Ja, dann, ne. Was bleibt uns anderes übrig? Hör auf mit Essen. Ja, ich hab vorher schon ein paar Mie Goreng gegessen, irgendwie so zum Frühstück, aber es war halt net so befriedigend. Und ansonsten hab ich auch nimmer. Oh, ich hab ein Eis. So, Pepe, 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 Pepe. Ich find es immer toll, Victory Conditions, all enemies are defeated. Die schaffen. Oh, schee. Ich will mein eigenes Königreich haben. Griffys hat diese Worte ausgesprochen, zu Guts gesagt. Man müsste Klopapier auch bestellen können, all meine Probleme. Eine Tomaten-Erdnusssoße. Oh, das, weißt du, woran mich jetzt Erdnuss erinnert? An die geile Milka-Schokolade, die ich das letzte Mal gegessen hab. Die Milka-Erdnussschokolade, so. Oh. Chata Army has deployed its forces across the wide area. Ja, aber wenn wir hier jetzt nochmal bei hin, dann gehen wir. The battle is on. Get going. Ja, komm mit. Mit der Gacha. Don't get carried away. Sagen wir doch jetzt. Achso, Chata Army 300. Mal das da dabei, denen machen wir nicht, die kommen schon alle zurecht. Ich geh dann mal. Lalala. Rums. Alle ein bissel zusammenpullen da. So. Stimmt, Rewe hat auf jeden Fall einen Lieferdienst. Also bei uns nicht, weil warum sollte man bei uns einmal irgendwann einen Lieferdienst haben oder irgendwas Neumodisches mal einführen? Da kommen wir noch dahin, hä? Ich will nicht weg, ist so lustig. Eben bis 20 Uhr halt ich eh nicht durch. Weil ich glaub, ich würde mich halt wirklich da nochmal, ne, schnell irgendwie zum Lidl oder sonst irgendwas und mir Chips holen. Selbst wenn ich dann nimmer stream, aber dann crunch ich die halt ganz einfach, während du streamst oder so. Ich dachte, ich bin faul. Ja, ne? Weil ich hätte ja auch noch die Eiscreme. 風向きが変わってきたぜ。 Wo sind jetzt die alle da, ja? Alle schon um mich herum versammelt? Alle? Alle? 危ない時は下がれ。 Machen wir jetzt halt einmal mein Bam Bam hoch. Das stimmt, du bist schon sehr faul. Wenn du dann nicht einmal Bier gehen willst. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich war zwar immer sehr, sehr faul, aber wenn's um Zigaretten gegangen ist, da bin ich dann sogar mitten in der Nacht noch los, weil ich's dann nicht mehr ausgehalten hab. The army has arrived. Oh Gott. Hör mal auf, Chat. Hör mal auf. Ich habe meinen schönen Termin am Freitag verschlafen. Das war einfach pure Absicht, ganz ehrlich. Ich mein, ja, ich war die ganze Nacht wach, aber ja, ich habe wieder die ganze Nacht nicht schlafen können, eben wegen dem Termin. Und obwohl das ja was war, das ich will und das mir hilft. Ne? Ja, ne. Hey, hast du das gesehen, was ich gemacht hab? Jetzt halt langsam wieder. Sag mal. Hurra! So. Ja, ich bin jetzt grad a bissel so in der Regenerationsphase. Ich hab mich jetzt grad a bissel verausgabt mit dem ganzen, weiß ich net, dem Spirit of the Hawk und mit dem Schauspielern und so. Jetzt aber ja wieder a bissel, ne? Mal a bissel Energie sammeln. Ja, das hat ja schon wieder eine halbe Stunde, weil ich jetzt da hier, also da was. Oh ja, aber das wär echt geil. Dann noch zum Lidl fahren. Und wenn noch irgendwas zum Snacken halt. Ich mein, viel is eh net, weil ich bloß noch ein paar Euro hab. Und erst morgen Geld abheben kann und nicht heute, wie jeder normale Mensch. Hey, du glaubst das net heut, du Krüppel! Oh, mission cleared. Victory! Übrigens wollt ich einmal sagen, an was ich in letzter Zeit häkel, ich mein, ich häkel ja an meiner Weste und jetzt hab ich gestern diese Granny Square, das sind Granny Squares, weil man die von der Oma kennt, deswegen heißen die ja Granny Square. Geht das noch? Und das da in zusammengefalteter Variante ist auch ein Teil meiner Jacke. Ich mach mir nämlich eine Hippie-Jacke. Das schaut's, gell? Hätte man von mir nie erwartet. So, und den mach ich dann später auch noch fertig. Ba, ba, ba. Okay, jetzt los halt, hä? Glaubst du das? Was tut noch mein Handy? Aber das interessiert mich einen Scheißdreck, was ich für blöde Dinger hab. Mensch, auf Facebook mit Erinnerungen. Menschenskind. Having tasted the human worm, also worms, he decides to find his place in the mercenary band led by the White Hawk. And 3 years pass. Also 3 Jahre später wohlgemerkt, ne? Es sind jetzt 3 Jahre verstrichen und jetzt passt's dann nochmal auf, gell? ガッツを切り込み隊長に任命しようと思う。 Ich denk, ich mach en Guts en Captain von die Raiders. Schaut euch einmal das kleine Kind an. Das ist 3 Jahre Unterschied und die schauen alle noch gleich aus. Alle. Was ist denn das für ein Scheiß, hä? Das ist en Griffith sei Entscheidung. Wir folgen der einfach, gell? 一番に突っ込んで死ぬのが、やつにはお似合いだ。 Erste reinrennen und da sich umbringen, ja, das ist der richtige Job für den. Ja, das kann er. そうか。 Ja, dann passt's eh. ガッツには切り込み隊を率いてもらう。 Du wirst die Raiders von jetzt an anführen. Hast verstanden? なんで俺が奴らの面倒見なくちゃならねえ。 Warum soll ich derjenige sein, der irgendwie so, keine Ahnung, die anderen, der unter ihre Fittiche nimmt, der, weißt schon, an die Brust nimmt, säugt. 命令だ。 Weil es ein Befehl ist. わかったよ。 Ja, ist ja gut, dann mach ich's halt, ich mach's, ja, mein Gott. すごいね、ガッツ。腕が認められたってことだよ。 Das ist amazing, Guts. Ja. Ich mein, der Griffith recognized deine Skills. そうか。 Ja, das Jobcenter ist echt wieder geil, ey. Und hier unten. Ja, ja. I can swing my sword, sword. Macht er schon, der Guts. 隊長。ガッツ隊長。 Ey, der Gaston! Ey, der Gaston kommt. Pass auf, da ist der Gaston. Moment, was machen wir denn da? Ah. Das ist ein Kerl, der Gaston. Das ist ein Kerl, der Gaston. Guts. Wer bist du schon wieder, hä? Oh, ich bin der Gaston. Was für ein Kerl, der Gaston. Ich bin der Second in Command. Wisst ihr, geht es? Ah, da geht es. Stimmt, die hat irgendwie so was gesagt. Na ja, schön, dass wir treffen. Mach einfach irgendwas. Ja, Captain. Geb mein Bestes. Bei irgendwas. Was für ein Kerl. Es ist furchtbar, jedes Mal, wenn ich den Namen gelesen hab. Ach stimmt, fürs Dum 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 gibt's kein Command, aber, wobei, das könnt ich eigentlich mal einführen auch noch, gell? Command. Twitch. Es ist Ausrufezeichen Dum Dum. Also zweimal Dum. Ja, ist aber the Wind of the Swords. Defeat Black Ram.